Salü, salü, bonjour, bonjour, herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Heute ist Samstag, also können wir eigentlich ins Gym gehen, Beine trainieren, aber keine, heute machen wir das nicht, weil wir gehen eine Runde Velo fahren. Und zwar gehen wir auf einen Berg, wo man hier schon vom Fenster aus sieht. Chris, du bist ready für Alter, die ich sehe es Fahrt? Noch gar nicht, ich schwöre. Also zuerst putzen, bevor wir sie einölen. Dann kommt hier der ultimative Ölspray, der irgendwie von 1950 ist. Vom Grossvater vererbt. Jetzt wir den hier mal testen. Ich bin gespannt, ob da noch etwas rauskommt, etwas Sinnvolles. So, ich würde sagen, es geht los. Am ersten Hocker, echt mal in den tiefsten Gang wollen. Dann dies nie, Kette rausgefallen. Sehe ich gar nicht, Alter, sehe ich gar nicht. Ich glaube, ich kann den tiefsten Gang gar nicht mehr nehmen, weil mein Velo ist einfach so am Arsch von meiner Velotour und meine Kette ist so ausgelodert. Ist wieder heim, oder? Phew. Geht hier hoch, rauf, hoch, rauf, hoch, rauf. Ziemlich anstrengend, aber es läuft. Ja, jetzt haben wir circa ein Drittel bis rauf, also schon mal gut warm gelaufen, Alter. Gestern gesagt über deine Kondi. Alter, ich war auch dieses Jahr etwa zweimal auf dem Velo gewesen, das letzte Mal etwa vor 3 Monaten. Ich lebe hier am Limit. Die Hälfte haben wir etwa geschafft. So von 1 bis 10, wie hart am Arsch bist du jetzt momentan? Ja, so 6, 7. Es hat langsam hart, aber je näher man am Ziel kommt, umso mehr ist man motiviert. Hauptsache, wir sind hier immer schön von Elektrovelos überholt worden. Nein, es ist so das Gefühl, sie sind so fit oder so. Ma. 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 Alter, ich kann nicht mit ihnen kommunizieren. Fuck ab im Fall. Ich schwöre. Mäh. Oh, ich gehe gar kein Biss auf mich. Die letzten Höhenmeter nochmal beissen. Ja, jetzt haben wir es denn. Die Motivation ist noch da. Ich sehe schon den Obergrenchenberg, ich sehe schon das Restaurant und ich sehe schon das eiskalte Coca-Cola, das auf uns wartet. Yes! Beiz hat offen, Alter. Ich habe jetzt wirklich Schiss gehabt, dass sie nicht offen hat, Alter. So für einen Moment schon ein bisschen nervös geworden, aber Da. schon ein bisschen zerstört, muss ich sagen, so minim. Jetzt gehen wir die nice Aussicht abchecken. Die Aussicht kommt langsam und der Regen kommt auch wieder. Bist du sicher, Alter, dass du das nicht brauchst? Stell dir vor, ich fahre so in eine Felswand rein, Mann. Halt, Achtung! Spaß. Ist das hier unsere Belohnung? Alles am nass werden. Ficken, Alter. Ficken! Ich sage euch jetzt eins unter uns hier. Der Mischa ist ein Spass, das war seine Idee, am scheiß Samstag hier raufzufahren. Aber gleich wird er gefeiert, der Spass. Irgendwer hört zu. Alter! Wieso? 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 Ah! Kleine Zwischenfrage. An was denkst du jetzt die ganze Zeit? Normalerweise an das Eiskalt. Aber momentan echt gerade an den warmen Pool. Ich schwöre, Alter. Scheisse kalt oben. Ah. Vor allem, ich bin immer noch in dem Stadium, wo dich nur der Kälte stört und der Regen nicht. Ja. Ja, okay, bon. Weiter geht's. Es pisst so hart in die Augen, dass ich mal die Brille montieren muss. Ich sehe es schon lange. Ich muss jetzt anfangen kotzen. Ist gut für das Immunsystem. Fazit, fuck the comfort zone. Ja, liebe Leute, wir sind zurück, wir haben es geschafft. Immer noch voll durchnässt, aber jetzt gibt es mal eine schön warme Dusche. Und hier, by the way, habe ich noch Roaming-Info bekommen. Also die Leute haben sogar gemeint, wir waren in Frankreich gewesen. Das heisst, wir waren schon recht nah an der Grenze und recht weit hinten im Jura. Kann man machen. Ist geil, oder? Faire Sache. Die Effizienz. Nur schreist, man, ich muss lachen. So, liebe Leute. Anstrengender Tag gewesen. Viel gelaufen. Aber ich muss sagen, es hat sich gelohnt. Es war wirklich geil gewesen. Jetzt habe ich wieder mal gezeigt, es lohnt sich, wenn man seine Komfortzone schon am Wochenende verlässt und etwas macht. Man fühlt sich wieder lebendig, man fühlt sich wach. Und das war es somit auch mit dem Video. Merci fürs Zuschauen. Ciao, ciao. Ich gebe jetzt mal ein Baustatement. Von Baustil? Eigentlich da draussen. Es gibt keine Probleme, nur Lösungen. Immer schön so ins Leben gehen.